Bleib an Basis. Hier ist alles klar. Sie haben mich! Abdrehen, abdrehen! Ich bin... Mist, hat jemand einen Fallschirm gesehen? Negativ, kein Fallschirm. Echo Company, vorrücken. Roger, Ziele erfasst. Feind in Reichweite, 200 Meter. Alle Einheiten in Gefechtsposition. Feuer! Bin getroffen! Besatzung linke Flanke! Bravo, down! Wir haben Feuer! Nachladen! Brauche Unterstützung! 20! Feuer! 11 Ziele bestätigt. Alle Einheiten ausschwärmen. Da sind noch mehr. 300 Meter. Da kommt die Luftunterstützung. Macht sie fertig! Vorrücken, General. Wir müssen Bagdad besetzen und alle Einheiten der GBA vernichten. Jawohl, servus. General Jupiter meldt sich zurück bei Command and Conquer. Und wir zocken jetzt die Missionen vom Hauptspiel. Wie wir wissen, haben wir mit den Missionen vom Add-on angefangen. Eigentlich hätt ich ja gemeint, das ist eine zusammenhängende Story. Aber scheinbar war das nicht so. Aber im Grunde ist scheißegal, gell? Zudem muss ich dazu sagen, hab ich einen Mod installiert. Der macht die Sache ein bisschen, ja, optisch attraktiver. Der Nachteil war, das ganze Game ist jetzt in Englisch. Alle Feinde zerstören, ja gut. Das versteh ich auch noch. Zudem hab ich neue Texturen gekriegt, seht ihr das? Durch den Mod. Weil dieser Crusader-Panzer hat normal nur ein Kanonenrohr. Jetzt hat er zwei. Und ich glaub, die hat gesagt, wir müssen Bagdad stürmen. Wo ist denn Bagdad? Was ist denn das da? Ein Pilot, aha. Wo ist denn Bagdad? Das da drüben. Ist das der Hauptpalast? Ja, gut. Ja, pass mal auf, wo sagt denn die Basis? Hier haben wir den wir. Moment einmal. Einen Bulldozer brauch ich. Was denn das da, ha? Gehen die spazieren? An die Arbeit. Allzeit bereit. Und wir können jetzt am Anfang noch nicht viel bauen, gell? Bloß eine Kaserne und eine Waffenfabrik. Und ein Nachschubsilo. Ja, pass auf, jetzt bau ich mir mal das da, ha? Mehr Power. Her damit. Ein Ranger. Und ein paar Raketenwerfer. Das kann ich schon. Die schick ich gleich mit um. Meine Waffenfabrik. Upgrade aktiviert. So, was kaufen wir da? Brauch ich ein paar Panzer, ha? Eigentlich nicht. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Reparatur. Oder die Tomahawks. Mein Raketenwerfer ist bereit. Erst einmal die Reparatur. Weg das. Dann kann ich meine Panzer reparieren. Der Skorpionpanzer. Kein Problem. Crusader-Panzer bereit. Jetzt tun wir gleich mal die Panzer auf die Eins. Okay, Burm. Feuer frei. Und jetzt schauen die Explosionen durch den Mod ein bisschen attraktiver aus, gell? Sehr gut. Hey, was ist denn das da? Der andere ist geflüchtet. Das feige Schwein das. Rücken vor. Die GBA hat Biowaffen. Ziehen Sie sich beim ersten Anzeichen einer Kontamination aus der Stadt zurück. Wo sind die Biowaffen? Zu Befehl, Sir. Nein, wir fahren die zurück. Da bleiben. Nähern uns Zielgebiet. Ja, pass auf, jetzt tu ich mal. Was brauch ich noch? Da hab ich noch ein paar so Jeeps, gell? Die setzen wir jetzt mal auf die zwei. Meine Ranger. Ja, ist das alles? Gebäude erobern. Machen wir auch mal. Das kann ich schon. Und für Nachschub ist gesorgt, gell? Also ein bisschen Nachschub hab ich. Allerdings reicht das nicht ewig. Spezialeinheit bereit. Immer bereit. Jetzt setzen wir mal die Ranger Upgrade aktiviert. auf die drei. Meine Raketenwerfer auf die vier, oder? Und die anderen kommen, jawohl. Allerdings sollt ich da vielleicht ein bisschen was auf Reserve halten. Drei Panzer. Nicht, dass mir einer meine Basis überrennt. Ja, wer ist denn das da schön? Panzerabteilung bereit. Die Terroristen haben sich in Zivilgebäuden verschanzt. Sturmtruppen, auf die Dächer. Nochmal Reparatur. Gebäude säubern. Ja, was ist denn das da? Das ist meine Verstärkung, ha? Spezialeinheit bereit. Nehme neue Position ein. Ranger-Team, rücken Sie über das Dach vor. Ich schieße auf alle. Ich breche auf. Ja, was ist denn da los? Ich brauch meine Unterstützung. Ich komm schon. Raketenstart. Alle Einheiten zurückziehen. Oh, die Herrschaften haben wieder mal einen Scud-Sturm. Mit dem haben wir schon Bekanntschaft gemacht. Die Wolken sind tödlich, vermutlich Anthrax. General, Befehl aus Washington. Wir sollen den feindlichen Scud-Sturm in den Bergen vernichten. In den Bergen ist der. Oh, Domat. Das ist für nix so gut. Das heißt, wir müssen irgendwie. Wie kommen wir da rauf? Hinten rundum, ha? Schon, gell? Irgendwie von links müssen wir raufkommen. Und der ist eigentlich gar nicht so gut bewacht, zeigt das. Was, Dingerstellung? Alter. Schwerer Panzer, alles klar. Okay, Panzer, vorwärts. Jetzt, wenn ich. Warte mal. Soll ich vorausgehen? Auch meine Ranger. Sammelpunkt bestätigt. Burm, antreten. Ach so, die da drinnen kann ich auch hier nimmer. Ja, warte mal. Raus da, Burm. Die brauch ich da heraus. Ich greife an. Suchen und zerstören. Oh, er kommt. Vorsicht! Ein Skorpion. Einheit verloren. Machen wir sie fertig. Jawohl, Sir. Wo ist denn der? Ja gut, zerlegt. Kommt der nächste. Feind ist in Reichweite. Oh. Wir sind unterwegs. Machen wir sie. Ja, der Turm. Wow, schau mal das an. Nähern uns Zielgebiet. Spezialeinheit bereit. Ach so, die sind auch schon geflüchtet. Bin unterwegs. Die können allerdings gleich mal da mitschauen. Nehme neue Position ein. Ja, jetzt ist das Gebäude wichtig, ha? Was kann er? Bin unterwegs. Gebe Feuerschutz. Ja, was ist denn das da? Gottes Willen. Einheit verloren. Suchen und zerstören. Schwerer Panzer, alles klar. Scheinbar schwer bewacht, ha? Wir sind unterwegs. Machen wir sie fertig. Feind ist in Reichweite. Aber die Sache muss stimmen. Geht das? Feind ist in Reichweite. Ja, Radarwagen, weg damit. Alle Einheiten weiter vor. Jetzt is die Frage, müssen wir da umi? Oder fahren wir da uff? Ich glaub, das geht beides. Zu Befehl, Sir. Hier ist Platz für fünf. Ja, das macht Spaß. Vielleicht sollt ich, wart einmal. Es geht los. Meine Jeeps mit Raketenwerfer besetzen. Das kann eine gute Idee sein. Mein Raketenwerfer. Ja, Kollege. Antreten zum Dienst. Mein Raketenwerfer ist bereit. Rücke vor. Mein Raketenwerfer ist bereit. Immer bereit. Pass auf, die zwei da. Sammelpunkt. Die schicken wir mal da uff. Weiß nicht, ist das wichtig, wenn ich's besitz? Dringe ins Gebäude ein. Soll ich vorausgehen? Los geht's. Moment einmal, einer grad. Einsatzbereit. Grad einer. Ja, was hat er denn jetzt gemacht? Da hat er das kaputt gemacht. Immer bereit. Typisch Ami, gell? Aber is Schießen. Oh. Suchen und zerstören. Da oben sind noch ein paar. Sag's mal, Baum, wie schaut's denn aus? Wie wär's mit einer Rakete? Ich schieße auf alles. Jagen wir. Dann machen wir die da rein. Ich will was in die Luft sprengen. Will jemand mit? Okay, dann tät ich mal sagen, auf geht's mit meiner Hämmer. Ja, das macht Spaß. Und da sollt ich bald aufsteigen. Ein feindliches Gebäude. Hier ist Platz für Da können wir das platt machen, ha? Attacke! Das war gratis. Nehmt das! Einheit verloren. Was hab ich? Das war gratis. Ja, was ist denn das da? Nehmt das! Ja gut, sag das. Einheit verloren. Wen hab ich verloren? Ich glaub, das waren grad meine Dinger, oder? Meine Drohnen. Ja, was ist denn da los? Schau dir mal das an. Da macht jemand meine Dinger platt. Meine Ranger. Will jemand mit? Legen wir los. Wo sind denn die hergekommen? Hey, schau dir mal das an. Es geht los. Ressourcen, sehr gut. Haben wir da unten noch mehr? Nicht, oder? Oh, schau mal das an. Sehr gut. General, besetzen Sie die Bohrtürme. Wir brauchen dringend Rohstoffe. Genau, Baby. Die Idee hab ich auch gehabt. Das heißt, ich brauch gleich mal ein paar Ranger. Pass auf. Sei mal nicht geizig. Ihre Befehle, Sir. Soll ich vorausgehen? Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Gleich mal dumme. Ihre Befehle, Sir. Hier ist Platz für fünf. Ihre Befehle, Sir. Da ist ja keiner mehr, oder? Normal nicht. Ihre Befehle, Sir. Legen wir los. Sir. Ja gut, sag das. Sir. Alles ist feindfrei. Ja, das macht Spaß. Was machen eigentlich diese Hubschrauber da? Ach so, die bringen mir Verstärkung, schau mal das an. Geil. Für das Vaterland. Alle zwei sind voll mit Ranger. Für alle was dabei. Auf die fünf. Nähere mich Ziel. Bin im Zeitplan. Immer bereit. Jetzt geht der da. Der geht einmal da rein. Sichern und besetzen. Ein bissel Ausschau halten, gell? Schaut nie. Und ich werd mich mal an den Weg machen, die Piloten da drin zu befreien. Merkt das? Sind grad ein paar Hamperer. Wie schaut's denn da aus? Okay, Buam, besetzen. Spezialeinheit bereit. Jetzt hammer da schon e paar Raketenwerfer. Schon weg. Panzerabteilung bereit. Rücken vor. Zu Befehl. Bleibt da drin. Ich tät sagen, jetzt mache mer noch e paar. Weg das. Man weiß ja nie. Und da mache mer noch. Tät ich mal sagen. Drei von denen und drei Paladin. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Eine Beförderung. Ganz gut. Das heißt, ich kann mir jetzt meine Tomahawks leisten und eine Drohne. Was brauch ich? Ein Kommandocenter. Scheiße, das hab ich ja nicht. Das kann ich jetzt noch nicht bauen. Na gut. Das fallt erstmal flach. Okay, Buam, da unten hammer alles erobert. Wir sind die Besten. Das heißt, ich kann weitergehen. Suchen und zerstören. Will jemand mit? Jetzt werd ich mal da vor schauen. Fünf Stück, ha? Die schaffen mer. Locker. Okay, Buam, auf sie mit Gebrüll. Die Pappenheimer schaffen mer. Gefangenenlager auf 12 Uhr. Holen Sie die Männer da raus. Weg das. Kein Problem. Schaffen Sie die Piloten in die Fahrzeuge. Los! Was, in die Fahrzeuge? Pilot der US Air Force. Wo brauchen Sie mich? Buam, steigt ein. Bin am Steuer. Ich bleibe in Deckung. Warum müssen die in die Fahrzeuge? Kann der mir das sagen, ha? Ja gut. Lass mal einsteigen. Ach so, deswegen. Will jemand mit? Jetzt ist er gleich mal befördert worden. Hier ist Platz für fünf. Jetzt werd ich mir mal den Weg suchen, dass ich da mitkomm. Ganz so weit ist gar nimmer, oder? Wobei. Wo ist denn da der Weg? Da hinten auf, ha? Will jemand mit? Ich fahr mit da viere. Schauen wir mal. Hey, was ist denn da los? Es geht los! Ja, das macht Spaß! Ah, da ist scheinbar nix. Aber da hinten sind, seht das? Da ist der Weg. Schwerer Panzer, alles klar. Das heißt, meine Panzer dürfen gleich mal antreten. Was hammer da? Jetzt mach ich mal noch. Sag mal. Strategiecenter. Ja, scheiße. Das heißt, ich kann mir gar keine Tomahawks bauen. Zeigen wir es den Kerlen. Wir rücken jetzt in die Berge vor. Das wird sie aufwecken. Auf geht's, Buam. Weg das. Fackelt sie ab. Zu Befehl, Sir. Ich tu mich da her. Wir sind unterwegs. Ein bisschen aufpassen. Nicht, dass da noch einer kommt. Jetzt hab ich da noch Ich schieße auf alles. meine Ranger. Spezialeinheit bereit. Setz sie wieder auf die drei. Panzerabteilung bereit. Wie schaut denn da mal aus? Zu Befehl, Sir. Oh, bei epischer Musik erklimmen wir den Berg. Sehr gut. Wir sind unterwegs. Hier ist Platz für fünf. Man kann in Sicht, ha? Ich glaub, die erste Mission ist noch relativ einfach. Es ist ja schließlich die erste, gell? Oh, schau mal, dieser. Roger. Oh. Bird ist unterwegs. Jawohl, Sir. Vorsicht, Buam. Einsatzbereit. Ja, Jagen wir ein paar Panzer in die Luft. Alles klar. Ja, wo is denn des da? Panzerabteilung bereit. Die Benzinbombe. Ja. Da fliegen ja richtig die Fetzen, Alter. Rücken vor. Des heißt jetzt, wir kemmen mit die Panzer. Das wird sie aufwecken. Fackelt sie ab. Das wird sie aufwecken. Jawohl, weg damit. In Stücke. Machen wir sie fertig. Oh, schun wie die laufen können. Machen wir sie fertig. Feind ist in Reichweite. Will jemand mit? Jawohl, Sir. Ich tät mal sagen, des hammer gleich. Net des? Das wird sie aufwecken. Kommt hier noch. Da, einzelne. Machen wir sie fertig. Schießt sie in Stücke. Hey, ja, wie die Fetzen fliegen. Feind ist in Reichweite. Das wird sie aufwecken. Feind ist in Reichweite. Das wird sie aufwecken. Wir haben's gleich. Ja, sag mal. Mir kommt irgendwie so vor, als tät durch den Mod jetzt die Durchschlagskraft der Crusader-Panzer deutlich erhöht sei. Wir sind unterwegs. Vielleicht täusch ich mich ja. Schießt sie in Stücke. Is des der letzte Widerstand, ha? Fackelt sie ab. Das wird sie aufwecken. Crusader-Panzer bereit. Oh, wir haben's. Wow, schau diese Todeswolke. Scud zerstört. Wir haben Bagdad befreit. Glückwunsch, General. Danke, Baby. Wir haben Bagdad befreit. Und das mit Erfolg. Okay, die erste Mission war erfolgreich. Und dank des Mods war das eine spektakuläre Zerstörungsorgie. In der nächsten Folge wird die Sache wieder ganz anders. Und vielleicht bist da genau du wieder mit dabei. Bis dann und Servus.